Immer schön sauber bleiben. Genie fährt zur Inspektion in die Zugfabrik. Oh, da ist ja Diesel. Hallo, Genie. Du stinkst, Diesel. Warum bist du so schmutzig? So schlimm ist es doch gar nicht. Aber was machst du hier? Ich muss zur Inspektion. Und du? Probleme mit dem Motor. Aber Theo hat es hinbekommen. Gut zu hören. So, ich muss zur Arbeit. Na gut. Tschüss, Diesel. Bis später. Hallo, Theo. Oh, hallo, Genie. Oh, dein Overall. Oh, das habe ich wohl von Diesel abbekommen. Um ihn mache ich mir wirklich große Sorgen. Sorgen? Geht's ihm nicht gut? Nicht wirklich. Aber er fällt mir immer wieder aus, weil er sich nicht wäscht. Weil er sich nicht wäscht? Hm, er fällt ständig aus, weil er sich nicht so wie du regelmäßig wäscht. Oh. Genie macht sich Sorgen um ihren Freund Diesel. Bin wieder da. Oh. Oh. Hallo, Diesel. Hallo. Oh. Hi. Du hast dich immer noch nicht gewaschen, oder? Mhm. Warum? Du bist noch voller Dreck. Hm. Vielleicht ist dir das nicht bewusst, aber Güterzüge sind halt so dreckig. Oh. Hallo, Leute. Ah, hallo, Loco. Hallo, mein Freund. Und warum ist Loco dann so sauber? Wie auch immer. Ich bin müde, ich wasche mich morgen. Was? Gehst du etwa so schlafen? Er fällt ständig aus, weil er sich nicht so wie du regelmäßig wäscht. Er muss sich waschen. Diesel, fahr endlich in die Waschanlage. Keine Chance. Dann fahr ich dir so lange hinterher, bis du es tust. Diesel, du solltest dich lieber jetzt noch waschen. Aber ich bin müde. Gut, ich fahr mich waschen. Ab jetzt sorge ich dafür, dass er sich wäscht, damit er nicht mehr ausfällt. Es ist der nächste Morgen. Diesel schläft noch tief und fest. Diesel. Fahren wir uns waschen? Ich will aber nicht. Ha, als würde ich einfach so aufgeben. Und los. Wohin bringt Genie den schlafenden Diesel nur? Na klar, in die Zugwaschanlage. Äh? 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 Ah! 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 Gini! Ohohoho, es ist heiß! Ohohohoho! Bin wieder da! Diesel! Du hast frei, oder? Wollen wir mal was Lustiges machen? Klingt gut. Wohin geht's? Folge mir, dann wirst du's sehen. Ich freue mich! Ah! Das macht gar keinen Spaß! Leise, leise, leise. Puh, sie ist noch unterwegs. Ich muss mich nicht waschen. Diesel, vorm Schlafengehen musst du dich waschen. Oh nein! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Es ist der nächste Morgen. Da sind auch schon Ditibo und Diesel. Diesel! Guten Morgen! Morgen! Oh nein! Ditibo, hast du Genie schon irgendwo gesehen? Sie ist auf der Arbeit. Warum? Ah! Genie zwingt mich dazu, ständig in die Waschanlage zu fahren. Ich halte das nicht mehr aus. Warum zwingt sie dich? Keine Ahnung. Ich werde ein für alle mal dafür sorgen, dass Genie aufhört. Diesel? Was genau hat Diesel vor? Diesel! Ditibo! Brauchst du eine Wäsche? Ich nämlich auch! Warte! Fahr nicht da rein! Oh! Warum? Hallo, ihr zwei! Äh, hallo, Genie! Komm hier lang! Haha! Ich mach dir Platz! Oh! Vielen Dank, Diesel! Hahaha! Oh! Was ist so lustig? Haha! Ich habe an der Anlage gebastelt. Ah! Wer ist denn da so schmutzig? Hahaha! Jetzt bekommt sie alles zurück! Was? Ich will unbedingt ihr Gesicht dabei sehen! Mhm! Oh! Arme Genie! Schau! Da kommt sie! Ah! So erfrischend! Oh! Warum ist sie nicht schmutzig? Bis später dann! Mhm! Bis dann, Genie! Irgendetwas ist schief gelaufen! Mhm! Na mal sehen! Oh! Warum hat das nicht funktioniert? Was habe ich denn bloß übersehen? Oh! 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 Diesel! Alles in Ordnung? Hm? Hm? Genie? Das nächste Mal bist du aber dran! Diesel! Lass es lieber sein! Oh! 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 Nach der Arbeit fährt Diesel zurück in die Stadt! Oh! Da ist ja Genie! Willkommen zurück! Oh! Eine Matschpfütze! Ich sehe es direkt vor mir! Ah! Hoppla! Du hast da was! Hehehehe! Die Rache ist mein! Hm! Gut gemacht, Genie! Danke! Hehehehe! Oh! Dann bis morgen, Meister Herb! Hm-hm! Ruh dich schön aus! Oh nein! Oh! Diesel! Da! Oh! Diesel! Ja? Du solltest nie auf einen Bahnsteig zurasen! Wie oft habe ich dir das schon gesagt? Es tut mir sehr leid! Ich will mich nicht immerzu wiederholen! Meister Herb schimpft noch bis zum nächsten Morgen mit Diesel! Es ist soweit! Der Tag ist gekommen! Diesel! Was machst du schon auf den Gleisen? Du hast doch heute frei! Ich weiß! Aber Genie schaut sich die Blumen bei den Schafen an! Ja, und? Heute ist es endlich soweit! Ich werde mich rächen! Wir sehen uns dann! Oh! Oh! Diesel! Diesel! Wo steckt sie denn nur? Hä? Da ist sie ja! Oh! Es ist so schwer! Ah! Oh! Sieht nach Arbeit aus! Ja! Ah! Mir geht's schlecht! Irgendetwas stimmt nicht mit mir! Ah! Ah! Du Arme! Du solltest dich besser ausruhen! Aber meine Lieferung! Ich schaff das nicht alleine! Genie! Würdest du mich bitte anschieben? Ja! Klar doch! Gerne! Ah! Hm? Und los geht's! Und... Und... Was ist das? Oh! Tut mir so leid! Alles gut? Ja! Alles! Alles gut! Da bin ich aber erleichtert! Oh! Guckt mal! Mir geht's gleich viel besser! Wir sehen uns später! Tschüss! Tschüss! Oh! Diesel! Der hab ich's gezeigt! Oh! Was ist los? Das kann doch nicht wahr sein! Diesel! Was ist denn los? Ich glaube, mein Motor ist wieder kaputt. Oh, was? Echt? Warte kurz hier! Diesel! Häng dich an mich dran! Ich schlepp dich zur Zugfabrik! Wirklich? Äh, aber musst du dich nicht vorher noch waschen? Das kann ruhig warten! Erstmal brauchst du Hilfe! Ich dachte, dass Schmutz für dich das Allerschlimmste ist! Hast du mich nicht deshalb zum Waschen gezwungen? Ah, weißt du? Theo meinte, dass du immer ausfällst, weil du dich nie wäschst! Ich wollte dir nur helfen! Echt, wahr? Oh! Was ist denn? Naja, ich dachte, dass du mich nicht magst und absichtlich ärgerst. Das wollte ich dir heimzahlen und deswegen habe ich auch den Dünger auf dich geworfen. Was? Es tut mir wirklich leid. Ich wusste doch nicht, dass du mir helfen wolltest. Kannst du mir verzeihen? Wenn du dich regelmäßig wäschst, dann verzeih ich dir. Gut, von jetzt an wasche ich mich täglich. Danke, Genie! Jetzt aber mal ganz schnell zu Theo. Am nächsten Tag. Hallo, ihr zwei! Wow, Diesel! Du glänzt ja richtig! Ja, ich bin offiziell der sauberste Zug von allen. Dann wirst du auch sicher nicht mehr so oft ausfallen. Genau, weil ich der Allersauberste bin. Oh, was stinkt denn hier so? Oh! Oh! Das riecht aber sehr nach dem Düngemittel von gestern. Oh, was? Jemand muss in die Waschanlage. Aber ich wasche um zweimal. Ich weiß ja nicht. Ich riech's immer noch. Oh, die Tibo. Du solltest dich auch wieder waschen. Wie? Aber ich hab mich gerade erst gewaschen. Das reicht aber nicht. Wir müssen immer blitzeblank sein. Diesel! Dank Genie ist Diesel jetzt ein strahlend sauberer Zug. Weiter so, Diesel!